Das gehen. Ja. Das ist aber ein bisschen scheiße. Ich weiß nicht mehr, ob man das überhaupt kann schaffen kann. Man kann jetzt nicht mehr drauf runterstehen, weißt du? Nur mit Shift, aber dann kann man nicht richtig gumpen. Verdammt. Oh, fuck! Ah! Ah, du Sohn. Das war jetzt gerade der neue Part gewesen. Gerade so, ah, fuck! Das war gerade der Anfang vom nächsten Part, ja. Hallo! Ja. Ihr Leute aus der Vergangenheit, Zukunft, sorry. Ja, das kannst du gar nicht schaffen. Ja, das ist ein bisschen scheiße. Das kannst du wirklich nicht schaffen. Ah! Ja, die Map ist halt nicht für 1-1. Mhm. Die ist halt nicht für 1-1 gedacht. Wow. Nein, hey. Ja. Ja, keine Ahnung, was. Fuck, es geht einfach nicht. Es geht unmöglich. Ja, was wollen wir jetzt machen? Ja, dann müssen wir es halt cheaten. Ja, geht nicht anders. Geht nicht. Ja, voll. Okay, ich mache mich schnell kreativ. Nein, eigentlich nicht wollen fliegen. Oder doch, machen wir es mit Fliegen. Ich fliege schnell schauen. Okay. Du auch. Ja, das hätte ich jetzt wieder können. Hm? Im Normalen machen so. Also ja, ist ja egal, aber ja. Oh fuck! Scheiße! Ah! Ah! Ja. Man kostet viel Papier. Ich mache jedes Mal mehr Schriftfehler. Was noch TP? Aha. So. Hä? Wow! Ah, da. Ah, nein, Mann. Gar nicht passiert. Hey, man kann nicht einmal, wenn man eine Leiter läuft, nachher da auf das Lab kommen. Willst du mich verarschen? Man kann gar nicht mehr gumpen, also. Wie komme ich jetzt da? Ja, den bin ich da. Ja, kommt dann. Ah, jetzt check ich's, okay. Ah. Was? Was hast du gemacht? Auf die Leiter gekommen. Okay. Wie soll das gehen? What the hell? Das schaffst du doch nicht. Von dir können wir. Ja. Ah, schon? Du bist Leiter durch auf. Aha, ich bin vorher extra die Leiter durch abgegangen. Aha, jetzt check ich's. Wir sind von da gekommen. Ja. Ah. Wow. Ah, weißt du, ich habe voll gemeint, es ist von da. Ja, keine Ahnung. Oh, schön, schön. Yes. Wow, nicht schlecht. Wohin? Da könnte man jetzt überall hingumpen, hä? Auf die Seite ist es doch fast näher, ne? Aber geradeaus wäre wahrscheinlich das Ziel. Ja. What the hell? Ich hätte das zweite dir vorstellen, ist vielleicht nicht so gescheit. Ja. Puh. Okay, wo sind wir? Da. Okay, gehst du mal? Wieso habe ich nicht gesprintet? Oh. Keine Ahnung. Hä, wieso habe ich nicht gesprintet? Und wieso bin ich nicht gekumpelt, besser gesagt? Bin ich einfach vor über die Klippe gesäckelt. Ich mag die bitte. Ja, was ist das für Scheiße? Was du mir einfach nicht schaffst. Oh fuck. Fuck. Ja. Ja, natürlich. Mir aufs Knöpfchen kommen. Ah. Ja, Mann, das ist wohl scheiße jetzt. Fuck, Immer. immer noch fuck. So, aber jetzt müssen wir alles noch nicht machen. Ja. Oh, wir können das jetzt cheaten, aber... Hm. Wir sind schon bei 50 Minuten. Krass. Jetzt kommt wieder der Scheiß, Mann. Mann, nur wie es laggt. Nein, nein, nein! Ah, fuck. Ja komm, wir haben es ja eigentlich geschafft. Wir können das schon ein bisschen durchcheaten. Nicht? Ja. So mit Game Mode, weißt du, so. Game Mode. Wo bist du? Was laggt? Wir können das da durchcheaten, so im Sinn von cheaten. Was ich jetzt gerade mache. Aber ich versuche immer den Sprung normal. Wenn ich ihn nicht schaffe, dann versuche ich zu fliegen. Das Problem ist nur, wenn du spät anfängst zu fliegen. Ah, ich kann ja gar nicht verrecken. Nein, du stirbst schon. Ja, ich sehe. Ah, ja. Aber ich kann den Sprung trotzdem normal versuchen. Mal sehen, ob ich es schaffen würde. Okay, ich würde es nicht schaffen, verdammt. Okay, das ist jetzt nicht... Was? Das ist ja verdammt heftig. Das Zeug ist ja nur oft, das habe ich gar nicht gecheckt. Das ist ja nur oft, wenn man auf der Pressure-Platte steht. Pressure Plate, meine ich natürlich. Ja super, ich komme jetzt. Ja, das hatte ich eben nicht gehabt. Bis du drauf gestanden bist. Kaputt, hoffentlich. Ja. Ja, easy. Oh fuck, da hab ich jetzt wollen kumpen. Yeah, es geschafft. Yeah, voll, hätte ich jetzt nicht erwartet. Oh nein! Nein, Mann! So etwas von nicht! Oh fuck! Ist geschafft. Fuck, ich bin einfach auf dieser Seite wieder runtergefallen, aber ja, egal. Ja, ist jetzt egal. Oh. Wie bist jetzt du? Ja. Ja. Wow. Ich bin doch mit dieser Lava her. Fuck. What the hell? Oh fuck, what the hell? Holy shit. So, jetzt wieder normal. Der ist krass. Wow. Das ist jetzt, ich habe es jetzt geschafft. Es hat nur so, das war nur leer gewesen, darum hat es so ausgesehen, als hätte ich es nicht geschafft. Sieht verdammt geil aus. Gehst auch mal kurz wieder Ruhe. Yeah, es geschafft. Bis wo sind wir eigentlich gekommen gewesen? Da haben wir das schon gemacht gehabt? Nein, da sind wir doch gefehlt. Ja eben, dann machen wir wieder normal, oder? Jetzt müssen wir einfach schauen, dass wir nicht mehr so fehlen. Wow. Oha. Eben, man darf einfach nie beide gumpen. Ist gut, ich gumpe zuerst. Ja. Geronimo! Yeah, geschafft. Jetzt bin ich auf Bastard weg und weiter unten. Okay, ja, machst halt TP. Ah, nicht schon wieder so etwas. Nein, Mann. Wieder so ein Fuck. Okay, ich gehe nicht zuerst. Oh fuck! Nein! Oh. Ja. Hast du das eigentlich auch verstehen bleiben? Ja, der wäre noch gescheit beim ersten. Der wäre wirklich noch gescheit. Was verschiedet Let's Play Adventure Map, aber soll ich zuerst erst? Okay. Ja, du musst dein Mikrofon wieder. Wiederbeleben. Ich überlege Grienerei, also Grienerei, Grienerei. Meine Stimme ist immer noch spannend. Kannst du draufstossen, ist aber links am besten. Da habe ich gut gegumpelt. Ich weiß nicht. Yeah! Ja, deine Stimme ist dann immer. Ah, so, oh fuck. So, jetzt ist wieder gut. Ja, weißt du, ich merke das überhaupt nicht. So erfolgreich. Ah, das ist so geil. Ja. Fuck. Wow. Oh fuck, jetzt kommt wieder so ein riesen Jump. Oh, wie machen wir das am besten? So schräg, hä? Au. Pass auf. Ja, musst du nicht schlafen. Ich denke, vielleicht geht das Virus, nein. Sag ich. So, also. Soll ich mal zuerst, oder so? Ja. Der Park geht eh nur noch 3 Minuten. Oha. Ist es einfacher, wenn ich so Kameransicht mache, dass ich nichts sehe? Nein, das ist nicht so einfach. Aber ich versuche es jetzt mal. Ah, ich hab's geschafft! Geil! What the hell? Nicht F9, F5, genau. Fuck. Ja, so. Ah, du hast es auch geschafft, okay. Ist jetzt zwar nicht gesehen, aber ja, schade. Ah. Wow, wow! Ich würde sagen, es geht da rüber, hä? In der Dunkelheit. Hä? Ah. Wir haben das nächste Level freigeschaltet. Mhm. Das ist jetzt wahrscheinlich die Intermediate oder so. Und brav alles wieder zurückrennen. Hm? Das ist jetzt gerade der nächste Part wahrscheinlich, ja voll. Oha. Jetzt haben wir Intermediate freigeschaltet. Schau dir das an, Mann! Nach Intermediate gibt es noch Advanced und dann Pro und dann gibt es da noch Master. Aha. Also wir sind beim 4. von 7. Und jetzt, der Part ist in 30 Sekunden vorbei und dann haben wir eine Stunde. Krass. Wow! Hey, die Jumps werden schon immer ein bisschen heftiger. Soll ich zuerst? Kannst. Okay.